So, warum müssen die, als ich so bescheuert aussehen? Naja, weil... Ach, es geht schon los. Hallo! Hallo! Hier kommen unsere guten Weihnachtswünsche für euch. Fröhliche Weihnacht überall, futtert nicht so viel, sonst geht's durch all. Weihnachtsbaum, Weihnachtstraum, schlechte Luft in jedem Raum. Wollen die immer auf? Warum? Ich hab nicht gerade eingesungen. Ja, schon. Aber du singst ja wieder nur Quatsch. Na und? Ja, nicht na und. Weihnachten, weißt du, Weihnachten ist ein besinnliches Fest. Da macht man nicht so einen Quatsch. Ach, ich dachte, das heißt fröhliche Weihnacht. Ja, schon. Naja, fröhlich und fröhlich. Ja, stimmt. Eigentlich, ja, hast du ja recht. Also, wir wünschen euch fröhliche, aber auch besinnliche, friedliche und wunderschöne Weihnachten. Habt's schön, macht das, was euch gut tut und das, so oft wie es nur geht. Ja, kuscheln. Genau. Und träumen. Ja, und zusammen sein. Und singen. Und futtern aber nicht so viel. Genau. Und ja, eine Sache ist noch ganz, ganz wichtig. Wenn ihr mit Menschen zusammen seid, die ihr liebt, dann nehmt sie ganz, ganz fest in den Arm und genießt den Moment. Wir wissen nicht, was kommt, aber das können wir auch nicht bestimmen. Aber wir können bestimmen, dass das ein ganz besonders schöner Moment ist. Und den können wir für immer in unser Herz einschließen. Also, ich wünsche euch viel Freude, genießt die Zeit und macht's gut. Ah, genießen, ach, so genießend. Ha! Nya, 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 nya. Walti, was machst du? Ich genieße. Ja, dann soll es mal so sein. Frohe Weihnachten. Tschüss. Nya, nya, nya. Kann ihr noch Kekse? Bestimmt. Tschüss. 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 Tschüss.